Ist das deine Tochter? Warum hast du sie gesehen? Missing Link Tattoo? Dad, deine abgefuckte Tochter. Wo zum Tafel steckst du? Kann ich behilflich sein? Wir wollen Tattoo? Nein, kommt morgen wieder. Ich will aber einen Namen. Lydia. Wieso verpisst ihr euch nicht? Wack es ja nicht, mich dir stillen zu lassen. Ich bin fällig wegen diesem Bewerbungsverstoß. Garantiert. Fest sein! Für alle, die mich nicht kennen, ich bin John Link. Ich bin eine echte Erfolgsgeschichte. Ich will dich nicht mit in den Abgrund reißen. Ich war immer nur auf der Flucht. Und musste überleben. Ich war nicht für dich da, Baby. Ich kann nur eins dazu sagen. Es tut mir leid. Das war es, nicht mehr. Aber das war es, nicht mehr. Bis grad. Und wenn es da. Vielen Dank.